Diese Bluse hat etwas ganz besonderes, sie ist aus Naturfarbstoffen, also es heißt die Teile werden mit der Hand eingefärbt und für Zweck ausgewaschen. Wie man auch sieht, sind das auch immer verschiedene Farbelemente drin, also jede einzelne Bluse ist immer ein eigenes Unikat, also ihr werdet nicht sehen, dass jedes Teil immer das gleiche ist, aber jede Bluse ist immer etwas anders gearbeitet, besonders reingefärbt. Nun, was sehr hübsches an der Bluse ist, diese Spitzen, ebenen Spitzen, was in Italien ja wirklich immer so dieses gewisse etwas ist, aber es ist ja sein Clare, Italien mit Spitzen, das ist nun mal, wird einfach zu Italien. Hier vorne, die Trompetenärmel, wie ihr seht, auch noch sehr hochwertige Spitze, im Rückenteil ist auch gleich, von 9,50 Euro und ist eine Baumblose. Also das Material ist Baumblose. Dieses Teil steht jetzt auch nochmal in grün, dort oben gerutschtes Blöschen, auch wieder mit hochwertiger Spitze, Preis ist auch gleich, von 9,50 auf 9,40 Euro, dieses ist Baumblose bis Kruse, man kann die Bluse mal lang tragen, man kann sie kurz tragen, im Rückenteil, mit zwei Stoffen eingearbeitet, die man sieht, so ein bisschen Kortartig, also Kortoptik, und wie die Blusengebendiskose 48. Dazu, kann ich nochmal, eine Bluse, die könnt ihr, als Bluse, oder als Jacke tragen. Ja, das ist ein Hüttelarm, macht sich auch sehr gut als Jacke, als Blusenjacke. Den können auch wieder mit hochwertiger Spitze, zwei verschiedene Stoffeinsätze, das ist auch wieder Baumblose bis Kruse, von 9,50 Euro auf 49 Euro, gleiches Prinzip, von der Waschung her, Naturfaser, keine Chemie enthalten, also optimal, eine ausgefallene Lusengebendiskose. Nun dazu, passend, für die Lusen, eine Lusengebendiskose, eine Lusengebendiskose, einmal in Bomming, einmal Jeansblau, was beide sehr hübsch ist, diese Steckerei, auch wieder aus dem gleichen Material, die Westen sind reduziert von 39 Euro auf 29 Euro, sind auch nicht mehr alle großen durchsortiert, also müsst ihr euch wirklich beeilen, um so eine die Westen bis dahinter. Vielen Dank.